Am einsamen Strande plätschert die Flut, der Mond ist aufgegangen, auf weißer Düne der Ritter ruht, von bunten Träumen befangen. Die schönen Nixen im Schleiergewand entsteigen der Meerestiefe. Sie nahen sich leise dem jungen Pfand, sie glaubten wahrhaftig, er schliefe. Die eine betastet mit Neubegier die Federn auf seinem Barrette, die andere nestelt am Bandelier und an der Waffenkette. Die dritte lacht und ihr Auge blitzt, sie zieht das Schwert aus der Scheide und auf dem blanken Schwert gestützt, beschaut sie den Ritter mit Freude. Die vierte tänzelt wohl hin und her und flüstert aus tiefem Gemüte, oh, dass ich doch dein Liebchen wär, du holde Menschenblüte. Die fünfte küsst des Ritters Händ mit Sehnsucht und Verlangen, die sechste zögert und küsst am End die Lippen und die Wangen. Der Ritter ist klug, es fällt ihm nicht ein, die Augen öffnen zu müssen. Er lässt sich ruhig im Mondenschein von schönen Nixen küssen.